Doch ohne Vanessa ging nichts. Katatavum! Die Unerschrockene war der Beste von allen. Beim extraterroristischen... Ups, ich meine natürlich die Beste. Aber wir hatten vergessen, dass sie ein Mädchen war. Und sie hatte das auch. Pechschwefliges Rübenkraut. Sie war der wildeste aller Kerle. Und sie forderte von uns allen den Schwur. Ist ein Verräter. Was macht der denn da? Wir müssen trainieren. Meine ganz lieben Kerle. Alles ist gut, solange du wild bist. Dafür lege ich meine Beine ins Feuer. Meine Beine? Meine Seele. Und mein ganzes Herz. Konnte ich dich nur bisher übersehen? Darf ich mich vorstellen? Ich bin Gonzo Gonzales, der blasse Vampir. Das ist ein sehr schöner Name. Ach, was du nicht sagst. Und ich bin der älteste Freund der gefährlichen Hexe. Hier, willst du mal lecken? Das ist eine echt diabolische Mischung. Das ist transsilvanisches Gift. Du musst gar nicht mehr wiederkommen. Hast du das gehört? Nie wieder! Und? Gefällt es dir hier, kleiner Stern? Wir fordern, dass du zurückkommst. Sofort. Ich warte. Du kannst deine Freunde begleiten. Los, hopp. Du bist frei. Kleiner Stern. Aber wenn du hier bleibst, ist es für immer. Das ist dir doch klar. Vanessa! Hier. Das ist für dich. Das ist ein schwarzer Punkt. Den bekommt Verräter. Aber wir geben dir bis morgen Zeit. Und dann verzeihen wir dir. Ach ja. Und wenn nicht? Dann werden wir dich übermorgen bestrafen. Und was passiert dann? Lasst mich ran. Dann gewinnt ihr am Samstag das Spiel. Wisst ihr was? Ich mach mir vor Angst in die Hosen. Ich denk nicht dran. Du kannst mir vertrauen. Bist du dir sicher?
Deiner alten Freundin. Staraya Riba. Ich frag mich nur gerade für wen. Was ist das? Das war's dann. Jetzt sieh mal an. Hey ho, kleiner Stern. Willst du immer noch zurück? Ja! Hast du gute Nachrichten von deinen Freunden bekommen? Ich weiß nicht. Zeig doch mal. Hey, der ist für mich. Weil ohne dein Lachen die Sonne nicht scheint und der Wind zum Sturmregen wird. Sie möchte dir glauben lernen. Aber wie soll sie das, wenn es dir nur ums Fußballspiel geht? Ich lass dich nicht gehen. Das weißt du doch, oder? Und wenn ich es wollte? Dann werde ich alles tun, um das zu verhindern. Ich und meine Freundin Staraya Riba. Ganz genau, kleiner Stern. Siehst du, was habe ich gesagt? Sie werden verlieren. Kacke, verdammte! Ich will nicht verlieren! Ich gegen diesen Mistkerl! Habt ihr gehört? Das kann ich verstehen. Was guckt ihr denn so blöd? Leon hat recht. Los, Marlon, hol den Edding raus. Den für die wilden Tattoos. Und du sammelst die Dreckklumpen ein, die hier überall rumliegen. Ihr alle macht das! Und dann wird geschminkt. Los, Jungs, zeichnen wir mal so richtig ein. Leon, schieß los. Wisst ihr, was das bedeutet? Wir spielen gegen die Nationalmannschaft, Jungs. Jungs? Ich dachte, du bist ein Mädchen. Hat dich Vanessa denn vor nichts gewarnt? Was meint er damit? Vanessa! Was meint er damit? Oho! Das ist ganz einfach. Sie hat mir alles erzählt. Was willst du von uns? Ich? Oh, hey, oh. Er will mich.
Was willst du? Willst du, dass ich hier bleibe? Was? Wie bitte? Ich weiß nicht. Hey, ho. Du weißt, warum ich jetzt komme? Natürlich aus Liebe. Was sonst? Vanessa! Vanessa, warte! Ich will das nicht. Bitte. Ich will das auch nicht, Vanessa. Du gehörst hierher, zu mir. Vanessa, du bist mein Mädchen. Mein wunderschönes und fantastisches Mädchen. Vanessa! Ich bitte dich. Und dann kriegen diese Kinder ihren Spielplatz. Es tut mir leid, Gonzo. Aber das ist kein Spielplatz. Das ist unser Stadion. Habt ihr das alle gehört? Das ist unser Stadion! Und wir holen es uns zurück! Und was machen wir jetzt? Schlagen Gonzales mit seinen eigenen Waffen. Leon, komm mit. Wir treffen uns in der Eisdiele. Heute noch. Weißt du, das ist verrückt. Absolut irre. Das musst du einfach sehen. Komm schon. Sonst glaubst du mir nicht. Komm schon. Und? Was sagst du jetzt? Wow. Das gibt es doch nicht. Und ob es das gibt? Er meint es absolut ernst. Hier. Ja, wozu braucht er die denn? Was machen wir jetzt? Ja, was wohl? Wir schicken die Hexe zu ihm. Los, komm mit! Ich werde den Teufelstopf räumen. Ja! Ja. Und ich werde ihn ab sofort und für immer dienen. Alles ist gut. Ja, aber nur solange du wild bist. Das bist du doch, oder? Raban, hast du das gesehen? Er hat sie geküsst. Da. Da tut er schon wieder.